Die Tage werden weniger. Release von FIFA 22 kommt näher. Hast du schon die Pitch Notes von EA mit dem Thema Deep Dive zum Gameplay in FIFA 22 gelesen? Gehen wir sie mal im Groben gemeinsam durch. Schiri, pfeif an! Ein herzliches Hallo meine Lieben, willkommen auf meinem Kanal. ProClub bei Chris Cross 6996 Infos and More. Es ist ein umfassendes Dokument. Ich möchte in diesem Video nur ein paar wichtige Punkte herausnehmen. Etwas Grundlegendes zu beachten gilt es bei der Bezeichnung NG dahinter. Das sind Futures, die nur auf der Next-Gen-Plattformen und dementsprechenden Spielversionen gelten werden. 3 Highlights von ihrem Grundkonzept zum Gameplay in FIFA 22 wurden niedergeschrieben. Ihr könnt es im Einzelnen in Ruhe durchlesen. Ich gebe jedem der 3 Punkte einen grünen Haken. Hier kommt es aber viel mehr darauf an, wie Sie das in der Praxis dann umsetzen können. Man wird es sehen. Hier das Inhaltsverzeichnis. Habe mir den kompletten Deep Dive gründlich durchgelesen und meine vor dem Release Kenntnisse erhalten. Da jeder von euch individuell ist und nicht jedem alles interessiert, nehme ich nur ein paar Punkte davon raus. Solltet ihr zu gewissen Punkten mehr wissen wollen, schreibt diese in den Kommentaren. Dann wird bei hoher Resonanz und steigenden Abonnentenzahlen ein gezieltes Video zu den Punkten gemacht. Besser wird es aber sein, abzuwarten, bis wir es zocken können und dann schauen, was der Spielehersteller von den beschriebenen auch wirklich umgesetzt hat. Die Umsetzung des explosiven Sprints im Angriff und Verteidigung könnte zum Gamechanger, Frustrator oder zum Controller fliegt an die Wand Thema werden. Kommt ganz darauf an, welche Wertigkeiten im Programmieren EA hier setzt und wann sie es dann wieder patchen. Bei Schüssen haben sie eine Anpassung des Zeitfensters zugunsten eines grünen Time Finish gemacht, was ja nicht schlecht ist für die, die ihn nutzen. Hoffen wir dann nur für unsere Torwarte, dass deren Gameplay-Gefühl nicht in den Keller sinkt. Aber sollte es zu dominant werden, passen sie es wieder an, so die Mitteilung. Man wird es sehen, ob bei FIFA 22 wieder öfters das Grüne kommt beim Gegner nach einem Schuss. Gehen wir in die Defensive, zum Abwehrverhalten. Auf den Punkt gebracht zoome ich gerade in einem für mich wichtigen Bereich. Man spricht hier der Community aus der Seele. Also bitte so umsetzen, wie wir gleich lesen werden. Das wäre super. Gehen wir tiefer in den Abschnitt hinein, zum Begriff Tackleback. Mit Tackleback meinen wir Szenen, in denen Zweikämpfer einen guten Zweikampf gegen den ballführenden Spieler ausführt, sich der ballführende Spieler aber schnell erholt und den Ballbesitz entweder verteidigt oder zurückerobert. Darunter steht dann vereinfacht erzählt, dass sie diese Tacklebacks verringern werden. Wenn EA das in eine gewisse Balance bekommt, dann wird es weniger, das kann doch gar nicht sein, Momente geben. Und die Spielentwickler bekommen von mir einen Daumen nach oben. Hat euch das Video gefallen? Mich unterstützt du natürlich mit dem Daumen und am besten, bevor es vergessen wird, nach dem Trailer gleich auf den Abo-Button klicken.